alle zusammen und bevor das Video startet, ein bisschen Werbung in eigener Sache. Und zwar, du nicht regelmäßig streamen am Freitag, etwa auf die 7:30. Also es sind damals dabei, 19:30 Uhr startet damals ein Stream. Würde mich freuen auf twitch.tv/castle.ch und ja, viel Spaß bei dem Video, das jetzt folgt. Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA San Andreas. Wir sind hier immer noch, wo wir in der letzten Folge aufgehört haben. Wir haben ja den Torino müssen befreien und haben ihn jetzt beim Cheesy hier in seinem Stripclub abgeliefert. Und ja, da würde ich mal sagen, wir machen ein paar Missionen vom Wusi. Ich weiß jetzt aber eben nicht, ob jetzt die Mission kommt, wo wir eigentlich müssten schwimmen. Darum, wir gehen jetzt einfach mal kurz schauen. Wir gehen jetzt mal zu dem W auf dem Minimap. Und dann sehen wir ja dann, was da für eine Mission kommt. Aber ich habe gemeint, das wird wahrscheinlich schon die nächste sein. Aber wie gesagt, wir schauen mal, wir fetzen es her. Wir sind gerade hier. Hoppala. Hier wieder nach Chinatown. Ach, die Hügel hier sind einfach so krass. Aber es nimmt mich hure Wunder, wenn mal wieder so San Fierro vorkommt in einem GTA. Auf den hätte ich schon noch Bock, muss ich sagen. So, let's go. As honored as I am to share my home with you, we should lure these lizards out into the baking sun. We were followed here. The Da Nang boys are watching this apartment. As soon as we leave, they will attempt an assassination. Hey, what's the big deal? Won't you cruise on out of here, lead them to a place quiet, and cap they flat asses? No offense. None taken. We find you funny. Look, long as they think Mr. Farley here is in the back, they'll follow me wherever. After a while, you can come out safely. Simple. Amazing. Your success will be rewarded, Mr. Johnson. So, also ja, das ist noch nicht die Mission, die ich gedacht habe. Aber wir müssen jetzt hier ein kleines Kaff rausfahren. Mit dem Auto, weil nachher werden wir verfolgt und wir müssen so ein Ablenkungsmanöver machen. Und das machen wir jetzt auch. Wir fahren jetzt, glaube ich, nach Angel Pine aber wieder dort, Richtung in den Süden runter. Und dann nachher startet eigentlich die richtige Mission erst. Und ja, da würde man sagen, wir springen einfach runter, weil Angel Pine ist auch nicht wieder um die Ecke. Darum, ja, kumpeln wir schnell runter. So, also wir sind jetzt hier in Angel Pine angekommen und jetzt startet eben eigentlich so die richtige Mission. Jetzt werden wir hier verfolgt und jetzt müssen wir hier ein bisschen rumfahren im Gackos und dürfen aber auch keinen Schaden nehmen. Oder nicht zu grossen Schaden nehmen. Und ich glaube, wir dürfen auch nicht zu langsam fahren, weil sonst erkennen sie uns dann. Wo, Alter. Wenn die Türen schließen, können die Biker ins Auto sehen. Okay. Nein, die Türen dürfen nicht zu fest Schaden nehmen. Alter, das ist noch echt schwierig, weil die schiessen eben noch recht gut, aber jetzt haben sie gerade ein bisschen verloren. Wow. Ja, come on. Ah, sie kommen. Schneller! Schneller! Ah, sie kommen! Wow! Wow, jetzt sind wir richtig schnell. So, okay, sieht gut aus. Jetzt können wir da auf die Straße. Wow, der hat mir jetzt gerade... Nein! Oh Gott. Ich wollte gerade sagen, der hat mir den Arsch gerettet, der LKW, aber der hat es fast noch ein bisschen schlimmer gemacht, gefühlt. Wir sind einfach gut Game. Nein! Come on, Dick! Hey, das... Ach, darf doch nicht wahr sein, Alter. Jetzt habe ich ihn, okay. So. Weg mit dir, Kollege. Der andere, der nur fährt, das ist nicht so schlimm, wenn der nebenan noch fährt. What? Sind nur viel?
Schon hinterher geschaut, hat Uhr für die Fahrer gehabt. Komm, hau ab. Okay, nein, nur noch eine steht da gerade. So, aber sieht gut aus. Die Spawn da vorne. Nein, die Spawn nicht gesagt. Aber wir haben es fast schon geschafft. Alter, die Lady richtig über den Haufen gerollt, Mann. So, perfekt. Also haben wir da die Mission wieder bestanden. Hey, Mr. Johnson, it's Guppy. Are you okay? yeah, it's nothing. They took the bait like morons. Mr. Ramfire Lee get out all right? Yes, Woozy has taken him to safety. Thank you. Cool. I'll see you later, man. It's Decoy! Back to Chinatown! Back to Chinatown! Also, jetzt müssen wir da noch ein bisschen noch gerade tauchen üben. Dann gehen wir da schnell ins Wasser rein. Weil eben die Mission kommt eigentlich und dann müssen wir eben tauchen können. Ja, anscheinend bin ich noch nie im Wasser gewesen mit dem. Lungenvolumen ist noch 0, ja. Also, dann müssen wir doch ein bisschen tauchen. Ja, da mache ich jetzt halt einfach noch schnell. Klatsche aber da schnell ein bisschen in den Zeitraffer rein. Weil das geht Ewigkeiten, bis so das Lungenvolumen aufgeht. So, also, ich habe jetzt hier ein bisschen getaucht. Jetzt muss ich mich schon kurz trinken lassen. Weil sonst sind wir in 50 Jahren noch da. Ich glaube, es sollte lang, ich bin mir aber nicht sicher. Ich weiß aber leider nicht, wie viel Lungenvolumen du brauchst für die Mission. Aber ich glaube, das sollte eigentlich länger. Und ja, jetzt komme ich da wahrscheinlich irgendwo gerade im Gacko dann im Spital führen. Ich weiß es aber leider nicht. Ja, ich bin da. Okay, ja gut, das ist nicht so tragisch da. Nehmen wir da schon den Töff und fahren wieder zurück nach San Fierro. Und dann machen wir nochmal eine Mission beim Woozy. Und ja, ich würde sagen, ich springe mal vor. Weil eben, es geht auch wieder 100 Jahre, bis wir wieder dort sind. Also wir sehen es gerade wieder. So, also wir sind hier beim Woozy jetzt wieder und jetzt schauen wir mal, ob es klappt. Ah, scheiße, da muss schon Zeit einhalten. Ah, Bullshit. Also dann gehen wir halt zu dem roten Kreisli runter dort, wo wir noch haben. Also das sollte ja eigentlich ein Drache darstellen, das ist aber bei uns bei der Tankstelle. Und ich weiss nicht, welche Mission das ist, aber ich vermute, dass da, wo wir den easy müssen... Ja, wieso tue ich eigentlich immer spoilern? Ich rede immer so, als wüsste ich alles, was kommt, dafür ist meistens nie richtig. Wir schauen mal, was für eine Mission kommt, fertig. So, let's go. Hallo? Wo ist der Marker? Hä? Ah, da. Partner! Jizzy, what's going on? Well, my business associates, they need a little assistance. And I thought of you, friend. Meet T-Bone at the gas station next to the docks in the Easter Basin. He's waiting for you in a 4-door sedan. Excuse me, partner. I got a call coming in. Arrivederci. Okay, gut. Also es ist nicht die Mission, die ich gemeint habe, aber ich weiß, welche Mission das ist. Mein Töff ist einfach despawned, das finde ich gar nicht geil. Wow, Alter, der Polizist. Holy shit, Alter.
Also, ich weiß welche Mission das ist, aber ja, egal. Wir fahren jetzt mal zum T-Bone runter. Cheesy hat ja uns angerufen. Und dann sollten wir dort unten auch dann den Dings antreffen noch, glaube ich, den Mike Torino. Bin mir aber nicht sicher. Man, where the hell everybody anyway? Hey, you a pinchy hooter or what? What the hell? You think you can mess with me? I will blow your head off and rape and kill your family, you snake! You think you can fucking bullshit me and fuck me over? I know your fucking game, that's it. I don't know what you talking about, man. Ah, my throat! Who you working for? Nobody. Turn around and look at me. Man, I'm just trying to make some money. Keep my mouth shut, I swear, man. I almost had you, man. I almost fucking had you. Watcha? You gotta be careful in this business, man. You know that. Are you boys done playing around? Yeah, we're straight, Vato. Oh, good. That's great. Now, we gotta go meet this shipment. We're late as it is. Let's go. You heard what Hefe said. So, also, wir müssen doch schon zum Ablieferungsort fahren, oder wo der Van sich befindet. Jetzt fängt es an von Schiffen da. Holy shit. So, das ist gerade vorne. Get out and grab a bite. The shipment has to get to the factory. You make sure it does, we'll make it worth your while. We're watching you, kid. Simon, that's it. We're watching. So, geil, RPG. 20 Schüsse. Also jetzt müssen wir hier das Fahrzeug eskortieren und müssen die Strassensperre zerstören. Ist eigentlich auch eine recht einfache Mission, glaube ich. Aber ich habe eine Bazooka und das macht es eben meistens wiederum schwerer, weil mit der Bazooka schiessen ist eben nicht so mein, soll ich sagen, so meine Spezialität. Ich treffe schon, aber ich treffe manchmal eben auch den Boden. So. Perfekt. So, nächste Strassensperre. Einfach das Feuerwehrauto gespawnt und gerade wieder despawnt. Wow, die Frau, Alter, voll umgesäbelt. So. Da leben jetzt auch noch. Oh, ja, noch ein Bazooka. Ah, lol, okay. Den ist noch einer. So, nächste Straßensperre. Es sind, glaube ich, insgesamt 4. Bin mir aber nicht sicher. Aber wir sehen es jetzt gerade. Na lol, einfach der Dings getroffen, der Typ. Okay, noch 5 Schüsse. Okay, die letzte aber auch. Hoffe, es langt.
Noch der letzte Schuss. Piu. So, perfekt. Also jetzt müssen wir nur noch schauen, dass der schon schön alles durchfährt. Also da müssen wir gar nicht mehr machen. Ah, wir haben noch einen Schuss. Hey, what the fuck? Na gut, das ist auch nicht so tragisch. Also der kann jetzt eigentlich da schön alles abfahren. Da. Jetzt müssen wir schon warten, bis der durchfährt. Und ich mache da schon wieder den Zeitraffer rein. Dann geht es ein bisschen schneller. Okay, we made it, but the cops gonna be all over the spot real soon. Get the van out of sight. I'ma get out of here. Oh, Alter, krieg ich einfach 3 Sterne über. The fuck, Alter. So, dann machen wir es halt schon so, ganz einfach. Und jetzt haben wir die Schmier verloren. Gut, dann würde ich mal sagen, was es mit dieser Folge von GTA San Andreas. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach in einer anderen Folge wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!